So ein Motor leistet 1700 PS. Das sind 14 Zylinder Sternmotoren. Das hört man. Das hört man und gleich kommt dieser Ohrenschmaus wieder bei uns vorbei. Fluggeräusche der feinsten Art, die hier produziert werden. Von 25 Mitchell. Diese B25 Mitchell, die hat eine besondere Geschichte. Sie wurde als eine elektronische Test